Du hast mich gekeckt, Alter. Gekeckt habe ich dich. Arschloch. Wieso? So, aber jetzt wirst du zerstört. Oh fuck! Mit Komm dem her. Affenzahn, den ich drauf hat. Oh Scheiße. Oh Scheiße. T-Rex verfolgt mich. Ah. Ah. Nein. Oh nein. Scheiße. Schau mal, was ich kann. Geil. Oh, da kommt er wieder. Der schnellste Töff in der Stadt. Weißt du, was wir spielen jetzt Fang ist? Oder Versteck ist? Du darfst nicht auf die Map schauen, ist unfair. Easy. Donage. Ja, also du musst mich suchen, das weißt. Ach so, ich hab gemeint, du musst mich suchen. Du wirst mich nicht finden. Ja, aber du schaust ja auf die Map, du Pisser, Alter. Ich schau nicht auf die Map. Nein, ich schau nicht auf die Map, ja. Ah, da bist du. Ich hab deine Fresse, Alter. Oh, jetzt, Alter, Trick 17. Wow! Oh mein Gott. Oh, sogar gelandet. Bist du gerade in der Military Base? Ja, aus. Okay, dann komm ich auch. Ein Hangar, besser gesagt. Oh, fuck. Ey, wer schießt auf mich? Ach du Scheiße, Alter. Wieso hast du einen Chat? Ich halte dich davon ab, Samuel. Nein! Das ist Pisser. nur knapp gewesen. What the fuck? Haben wir einen Hacker da? What the f... Ja, wir haben einen Hacker. Also, wir sind Modder. Kein Unterschied, ne? Ich denke, ins Flugzeug vom gegnerischen Spieler einsteigen. Nein, bitte nicht! Nein, bitte nicht! Wie der ist das Flugzeug verreckt. Nein. Okay, Ah. und ich bin verreckt. Ja, er. Jetzt geht's richtig ab. Oh man. Hassstart. Weißt du, ich tu ihn jetzt zurückschlagen. Wie heisst der? Daniel. Mein Wagen brennt jetzt leider auch. Gut, das wird nicht mit mir, Alter. Ja. Oh, da ist Wasser. Ich werde jetzt voll reingefressen. Oh mein Gott, ich geh glaub rein. Rückwärtsgang! Ja, Alter. Nein, du. Ha, du Opfer! So verdient, Alter. Nein, du Pisser. Oh nein. Okay. Oh Gott, oh Issa, Gott, was Hilfe! machst Hilfe! Hilfe! Jetzt crasht Ah, der. oh mein Gott! Nein, schier, Alter! Ja, ich hab's geschafft! So geil! Glaub nicht. Ah, scheiße! Nein! Nein! Mein Auto ist auf dem Zug. What the fuck? Komm jetzt einfach nicht auf mich drauf. Ja, so! Ja! Das ist unser. Yeah! Dreck! Nein! Ey, du Pisser, hast einfach 4G auf mein Dings. Was? Nein, wie heisst? 4G! 3, 2. Drück schon, wenn du willst. Okay. Jetzt drück ich auch. Bist du dabei? Hä, was ist jetzt das gewesen? Wieso? Oh! Fuck! Samuel! Ah, Nick! Jetzt kommt Angriff 317. Oh mein Gott, ich hab so Angst. Hä, lol. What the fuck? Du bist einfach in die Luft gespickt. Ja! Ja! Lol, ich versteck mich vorne. Lol. Ah, what the fuck? Hä? Das hast du gut gemacht! Oh mein Gott, das war auch gut gewesen. 3, 2, 1, los! Los, Los, los! Wo? Dort! Oh, fuck! Alter. Wir fliegen so verdammt lang! Oh mein Gott! Ich hab Yes, überlebt! das überlebt! Ich hab jetzt so einen kleinen Balken überlebt. Ach du Scheiße. Alter, sind wir lang geflogen. What the fuck? The fuck? Oh mein. Wenn jetzt einfach nicht umkehren, als wieder runterrutschen. Gut. Wunsch erfüllt. Ich bin auch voll am Rutschen. Ah, Samuel rutscht sein Leben gern. Ich bin jetzt aufgehängt.